Der Storch unter dem Himmel weiß seine Zeit. Turteltaube, Schwalbe und Drossel halten die Zeit ein, in der sie wiederkommen sollen. Aber mein Volk will das Recht des Herrn nicht wissen. Worte des Propheten Jeremia, die heute als Losung, als Überschrift über unserem Tag stehen. Vier Vögel werden genannt: Storch und Turteltaube, Schwalbe und Drossel. Sie halten ihre Zeit, sie kennen ihre Zeit. Sie wissen, wann sie kommen und wann sie wegfliegen sollen. Sie kennen die Wege. Manche dieser Zugvögel fliegen wirklich um die halbe Erde bis nach Südafrika. Die Vögel kennen ihre Zeit und ihren Weg. Die Menschen aber, sie kennen nicht den Weg, den sie gehen sollen. Sie kennen das Gesetz nicht, sie missachten es. Verzweifelt klagt der Prophet Jeremia, verzweifelt ist Gott über die Menschen. Die Vögel kennen ihre Zeit. Sie wissen, wo sie Nahrung für sich und für ihre Jungen finden. Sie wissen, wo das Wetter so ist, dass sie leben und überleben können. Sie kennen die Regeln, die Gott ihnen gibt, damit sie leben können. Und wir Menschen? Wir lesen Gebote und Regeln und meistens lehnen wir sie ab. Den Vögeln sind die Gesetze in ihre Gene eingeschrieben, weil sie nur so leben können. Und auch wir Menschen können nur leben, wenn wir uns an Gottes Gebote, an Gottes Weisung halten. Wenn wir Rücksicht nehmen aufeinander, wenn wir Nächstenliebe üben und Nächstenliebe erfahren können, nur dann, wenn wir zusammenhalten als Gemeinschaft, nur dann können wir leben. Nur dann, wenn wir die Schöpfung bewahren, wenn wir mit den Ressourcen dieser Erde sorgfältig umgehen, nur dann können wir als Menschheit heute und morgen und die nächsten Jahre und Jahrzehnte überleben. Die Gesetze, die Gott uns gibt, seine Gebote, sie gängeln uns nicht, sondern sie sind uns Leitschnur, weil wir nur so leben können. Ohne Gottes Wort, ohne Gottes Zuwendung, ohne seine Liebe können wir nicht leben. Und ohne die Liebe, die wir weitergeben, können wir Menschen nicht miteinander und nicht als Einzelne bestehen. Suchen wir also nach Spuren Gottes in unserem Leben, suchen wir nach den Weisungen, nach den Richtlinien, die er uns gibt, damit wir leben können. Amen. Lass mich, o Herr, in allen Dingen auf deinen Willen sehen und mir mich weihen. Gib selbst das Wollen und Vollbringen und lass mein Herz dir ganz geheiligt sein. Nimm meinen Leib und Geist zum Opfer hin. Dein Herr ist alles, was ich hab und bin. Gib meinem Glauben Mut und Stärke und lass ihn in der Liebe tätig sein, dass man an seinen Früchten merke, er sei kein eitler Traum und falscher Schein. Er stärke mich in meiner Pilgerschaft und gebe mir zum Kampf und Siege Kraft. Lass mich, solang ich hier soll leben, in Gut und Bösen Tagen sein vergnügt und deinem Willen mich ergeben, der mir zum Besten alles weislich führt.
Gib Furcht und Demut, wann du mich beglückst. Geduld und Trost, wann du mir Trübsal schickst. Ach, hilf mir beten, wachen, ringen, so will ich dir, wenn ich den Lauf vollbracht, stets Dank und Ruhm und Ehre bringen, dir, der du alles hast so wohl gemacht. Dann werd ich heilig, heilig.